Der Hengst Sternenglanz Geborene 7.24, Stoppmaß 1.52 Der Züchter, der Herr Walter Silberberg an Tirol, Österreich Besitzer die Deckstation des Originalabhängers Berge und Christoph Reier in Baden-Halen Über Sternwege der Altenstein-Halupe gezogen Untertitelung des ZDF 2016 Die Erlöser Anwalt Hochachter Schützenengen Komponieren mit der Auffahrung Hochbeinig mit der Vorhang Leiter der Freundschaftsrichter Die Erlöser Anwalt Großüge Linien mit langem Hals und seine Ästhetischer Ausdruck haben wir so wertvoll Seine Abstammung ist eine Galerie von Tiroler Spitzenhengsten Sein Vater Sternwächter verdient wir noch näher und nachkommen Heute sehen Sie im Hochzug Tirol zu den Stempelhengsten In seinen Blutlinien finden sich die herausragenden Weltsieger des Steins, des Amadeus Auch die Mutterlinie von Sternenglanz hat beste Verehrungskraft Seine Mutter ist die Vollschwester zur Roma-Siederstute, so war er Sissi Seinen ersten Fohlen Die Erlöser Anwalt Seinen ersten Fohlen Die Erlöser Anwalt Seinen ersten Fohlen Aufheelt Seinen ersten Fohlen Seinen gleiche Aber bisher ailleurs Vielen Dank.